Yo, was geht ab? Extreme Prank TV ist wieder am Start und ich habe heute eine mega krasse Challenge für euch, Leute. Und zwar spiele ich heute russisches Roulette. Aber nicht so langweilig mit einem Revolver oder so, das ist ja voll wack. Nein, wir haben eine echte Gatling Gun am Start. Es war wirklich nicht leicht an eine ranzukommen, aber ich bin unglaublich froh, dass es geklappt hat. Aber genug geredet, Feuer frei! Habe ich gewonnen? Jizzy Frankie.